So, meine Damen und Herren, und jetzt was für die Kleinen. Pinocchio! Pinocchio, kleines Püppchen, freches Püppchen, wo hat man dich zuletzt gesehen? Du wolltest doch zur Schule gehen. Was ist geschehen? Kleines Püppchen, freches Püppchen, die Welt ist groß und du bist klein. Du kannst doch nicht alleine sein. Sieh das doch ein. Kleines Püppchen, freches Püppchen, du träumst von Freiheit und von Ruhm, von Reichtum und vom Heldentum. Mein Freund, warum? Kleines Püppchen, freches Püppchen, du fürchtest die Geborgenheit, hast dich aus meinem Schutz befreit, hat das nicht Zeit? Pinocchio! So, liebe Kinder, das war für euch. Daslaufатив στην Bekämpfung. Nein, es ist die